Hallo miteinander. Hallo. Hallo. Wegen hebt der Lose, du bist nicht dabei. Ja, ist gut, ich tue nicht zuhören. I will remember you. Will you remember me? Let's go. Go. Ich bekomme Hunger. Der Rocco wird leider nicht ausgeschafft. Ah ja. Ah ja. Gut, der richtige Moment ist, für das zu Also sagen. jetzt, Je nachdem, wo wie wir es schnell das aufnehmen, ist. Ist gerade durchgekommen, dass es nicht angenommen wird. Also Durchsetzungsinitiative, um das geht's. Genau. Also die Wegen, nein, die Rocco-Initiative. Sie haben mich beide wollen ausschaffen. Rocco, bevor wir führen gehen. Komm mit. Ja, oh, ich jumpe hier umeinander. Geh du über, drück das Knöpfchen. Mit E. Ah, nicht? Also du hast Ja, auf die andere Seite. Aha, der Bullshit. Können wir gegeneinander? Oh, what the fuck, das ist Also für die, die jetzt zuschauen, wir machen jetzt die eine Mission, wo der erste Stern Jetzt. Gibt. Und die Mission ist diese gut. Hätte ist jetzt gerne jetzt gegen die, ich hätte jetzt gegen die gerne Aim gemacht. Die ist jetzt ein bisschen spannender als die anderen, weil die anderen sind mehr so. Was sind die anderen gewesen? Wie sagt man Ja, denn? das ist einfach Ja, das normal. Guardian-Zeug. Das Guardian-Zeug, das einfach automatisch immer. Ja, so Gegner- Wellen, das habe ich kommen, ja. gesucht. So Wellen Rocco, komm, musst du wir machen überleben. jetzt kurz noch schnell Aim Training. Nein, komm jetzt. Ich will Das jetzt ist ein Aim langes Ding. Ich habe keinen Bock, da hier 3 Stunden lang nachher zu schneiden wegen dem Shit. Zack, ich habe sie mal da. Das ist die neue. Tactical Awareness Granat. Das ist Ja, die, halt auch die im Ausländer detected und dann kannst du sie gerade killen. Kannst du gerade ausschaffen. Genau, kannst du Also sie ja, gerade zeig mal, wie ausschaffen. sie funktioniert. Ich check das immer noch nicht. Wenn jetzt da hier einer steht, wo ich jetzt bin, oder? Ein Gegner, und ich stehe hier. Und dann kann ich sie da hier anrühren, oder? Ja, wirf sie mal daher und schau, ob du mich siehst. Siehst du mich? Nein, warte, jetzt. Nein, ich siehst nicht, ich siehst nur Gegner. Aber ich würde dich dann hier rot aufleuchtend sehen. Warte, ich muss jetzt nochmal eine nehmen. So. Dann hast du noch hier die Medishots, oder 50 Life geben. Und ja. Oder? Okay, Also, let's go. Also, let's this shit go. Ah, warte kurz, noch kurz unser Plan. Was, die wird den Plan machen? Aber Okay. es ist, Nein, wir haben einen Plan. Ich komme nicht Also raus. komm, dann sag Willst du mal das den scheiß Kaffee Plan, wie mitnehmen? wir es jetzt machen. Komm, jetzt, Also, hier, wir live. gehen hier am blauen Pfeil entlang, rasieren alles auf dem Weg ab. A nehmen wir auseinander, D nehmen wir auseinander. Dann gehen wir rein, holen das B-Teil und dann gehen wir wieder raus, fertig. Wenn er einfach alles übersprungen ist. Ich habe keinen Plan, was ihr schnurrt, aber easy. Siehst du nachher schon. Ja. So, ciao Heli. A schöne. I will remember you. Und Ah, noch da ein. hinten rechts im Eck ist einer. Hinter dem Lastwagen. Den holst du. Ah, es sind zwei. What? Nein. Drei. Ah, ich treffe nicht mit der fucking UMP. Ja, Didi macht das schnell. Easy. Easy, mach auf. Hoppla. Ah, warte, wir müssen reloaden. Oh, links. Gut Job. Danke. Look, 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 look. Musst schauen. Ja, genau. Eins wollte zeigen. Ja, was denkt? Rotes Fass. Was Genau. Vor allem wie die abgehen, Nice. wie Raketen. Die gehen die Ohren ab, Mann. Geht's? Sonst zeige ich schnell durch einen Tactical Level. Oh, Oh, da ist einer. Einer? Wo wenn er am Lägen ist. Ja, es sind Mann. ein paar mehr. Yes. What the fuck? Look, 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 schiess nicht, schiess nicht, schiess nicht. Schau jetzt, jetzt rühre ich das Zeug. Jetzt setzt mir eine Anzeige. Ja, jetzt sehe ich nachher. Schwure geil, das Teil. Ich nehme einen Medishot. Nova. Ich habe noch 85 Schüsse in das Geld. Da geht nicht auf. Das ist falsch. So geht's ab. Da ist die Tür. Bist du ready? Hä? Warte, wie komme ich da drauf? Ah, es steckt. Ja, warte, ich habe meinen Plan nicht mehr im Kopf. Wow, der Typ. Da ist nicht. Fuck. Oh, warte. Da ist auch nichts. Clear! Ah, nicht so clear. Gut, aber Er muss schauen, ab und zu liegen aber so ein MP7? Medishots. MP7? Ja, nein. Liegen alle Medishots irgendwo umeinander. Oh, hinter mir! Motherfucker! Bison. Nein. Du rechts, hier links. Drei, Oh, zwei, eins. M4, M4. Bist du drin? Da Oh, ist da ist einer. Swag 7. Wir gehen hier rein. Und dann A und B. Und dann kommen wir von hier Er rein. liest einfach, was am Plan steht. Oh, dort oben. Oh shit, Didi, es geht los, es geht los. Viel Spaß, du darfst anfangen. Oh, was ist das für einer? Genau. Good luck, have fun. Ein Headshot gegeben. Ein Headshot, du musst im Fall 10. Nein, mit der Scout. Mit der Hey. AWP 10. Schau, der stirbt nicht. Der hat irgendwie 1000 Life oder so. Wo ist er? Schön. Ja, easy. Aber es geht Alter. gar nicht. Es geht, ah, wir sind auch dumm. Hä? Wo geht's da hin? Hä? Sind wir hier falsch? Nein, ich weiss es, Rocca. Was? Alter. Hä? Was? Hä? Nein, ich weiss es. Wo sind wir? Ah! Was? Ach, gewiss, wir müssen mit dem etwas machen. Komm, Was? steig aber drauf. Ah! Nice! Und jetzt gehst du drüber und öffnest mir die Türen. Oh! Die hat überlegt, Mann. Oh! Alter, das ist ja voll der Terroristen-Scheiß. What the fuck? Hast du es geschossen? Nein? Warum machst du die Kamera kaputt? Wir hätten das Terroristenvideo können machen. Das ist das Messer. Alter, das dürfen wir nicht zeigen. Nicht noch einmal! Nicht noch einmal! Ja. Original Terroristenvideo. Vielleicht ein bisschen sezieren oder so. Ja, und er nimmt, weißt du, der Gefangene hat orangiges Zeug an und der Didi nimmt Knife für. Da, durch das Ding. Siehst du? What the fuck? Dort hinter dir! Soll ich raus? Ich kann nicht Ist raus. so. Jetzt hört's mal auf! Alter, der andere raged ja voll. Nein. Kannst du bitte mal öffnen? Ich kann da nicht öffnen. Ja, kann ich. Musst wieder Ah, ich weiss überlegen. wohin. Haufen. Oben ist ein Schacht. Ja, Wo aber bist es du? ist die Frage, wie wir dort rauf. Ah, da bei mir, da bei mir. Ja. Ah, das ist geil, hey. Aber ich meine, die haben auch die Mission gespielt. Nein, es ist nicht die. Ich sage ja. Ja, Schacht. Go, go. Warte kurz. Ah, irgendjemand labert hier. Oh! Immer eine Spritze gegeben. Voll Ah, Theorie. stimmt, ich muss da. Warte mal. Oh! Hä? Jetzt sind wir da, wo ich letztes Mal gespielt habe. Da hier habe ich gespielt. Ja, vielleicht setzt es ein bisschen anders an oder so. Ah, nicht lustig. What the fuck? Ah, wir haben da keine Geiseln müssen befreien oder so. Ja, weißt du, vielleicht ist es wirklich so Das ein heisst, bisschen du musst einen rausholen. random Ja, aber- generiert oder so. Ja, vielleicht What? ist es wirklich neu generiert. Nein, es geht doch anders. Es ist einfach die gleiche Map. Da ist wieder Hä? Muni, Didi. Muss, nein. Das ist schon genug. Das ist die, wo wir gerade zum Anfang waren. Hä? Da sind wir am Anfang gewesen. Ja, voll. Ah, wir müssen abhauen, wir Idioten. Wir haben ja die Geiseln. Ah! Auf die Seite, auf die Seite. Wo ist er? Wo ist er? Wo ist er? Da hinten. Gut. Ja, wir sind geschafft, oder? Ja, wir haben es geschafft. Timing. Oh Gott, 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 oh Gott. Was? Böser Mann, böser Oh Mann. nein. Nein, warte. Ah, oh, böse ist doch dann... Oh nein, der ist schon böse. Er ist down. Ah, wir hätten müssen rein und wieder raus. Ja, sind wir ja. Ja. Wir nehmen die Abkürzung. Welche Abkürzung? Was machst du? Ah, okay. Stimmt, ja. Deine hängt einfach dort. Ja, easy würde ich sagen, oder? Steht der Heli parat? Ah, du Oh, musst hinter uns, einen hinter uns, geben, Didi, hinter uns. Ja, Leon. Was ist hinter uns? Gehören nicht. Warum smoken die alles? Ja, egal, gehen wir einfach. Ja, gang du bringen. Du musst ihn bringen. Wird angeschossen. Ja, Hanna. Oh, was kann man noch mehr? Oh, jetzt hab ich gedacht, das bin ich gewesen. Ah, da hinten ist noch einer. Ich kann nicht. Wo ist die Rescue-Mission? Rescue. Ah, 30 Sekunden ab. Ah! First try, Kuratz. Das liegt alles an dir. Ah. Wie lange sind denn 3 Sekunden bei dem Dude? 30! 3 Sekunden. Das wäre geil. Ja. Zum Glück stehen sie einfach dort, oder? Heli kommt, Heli kommt, ja. Nice Smokes, Jungs. Nice Smokes. Oh shit. Oh! Du die Life! Nein! Kein Life. Really? Kein Life. Er war gerade gekommen. Ja. Fuck! Ja, am Schluss ist ein bisschen Action. Action! Ein bisschen, hey. Immer noch. Dort ist auch noch einer. Ah, warte kurz. Ah, ich werde jetzt fast explodieren neben dir. Nein, drinnen. Ah, davor ist er. Oh, ich bin tot, ich bin tot! Gang weg, gang weg. Medishot, wo ist der Scheiß da? Komm. Schön. Oh. Pass auf. Einfach durch. Oh, er wird gekittet. Rambo. Ich gemeint, du hast noch wenigstens das Mikro da. Nein, ich bin ja noch da oben gewesen. Ich sehe nichts. Oh Gott. Steps. Oh, schön. Oh, kein Muni. Wo ist er? Wo ist er? Kommt. Aufpassen, er zielt auf Ja, dich. Agro. Der andere ist einer da, gell? Jetzt suchen wir es gerade hinten. Ja. Sich auf allen Seiten. Hoppala. Echt gerade hinter das Auto. Stirbst du mal? Jetzt müssen Oh wir mein Gott, GG, ich hab keine Muni. Ich hab keine Muni. Ah. 10 Sekunden, Dini. Nimm mir Medishot, wenn du hast. Keiner mehr. Fucking Hurakai. Kein Muni. Oh, ich weiß nicht von wo. Hinten links. Beim Stein. Trifft ihn null. Heli ist da. Schaffen wir. Ganz hinten rechts. Hast du noch eine Scout-Granate? Wirf die mal hinten. Oh. Oh. Geschafft. Yeah! Okay. Nice. Nice, man, nice. Ja, ich würde sagen, danke fürs Zuschauen. Habt einen schönen. Ja, der Die sind schönste gut. von allen. Ah. Der so. Das ist der Schönste. Nicht Ja, du. nicht.